Dein Fahrrad hat angefangen zu klappern und zu knarzen und jetzt willst du herausfinden, wo das herkommt. Ich zeige dir den Weg dahin und zeige dir, welche Stellen an deinem Fahrrad dafür prädestiniert sind. Das Erste, was du tun musst, ist, dass du dir den Sound genau anhörst, wie das Ganze klingt. Ist das etwas wie so ein bisschen Klingeln, ja, nicht wie an deiner Haustür, sondern so ein bisschen metallisch, oder ist es eher so ein Knarzen wie auf einem alten Sofa? Wenn das Ganze dann so ein bisschen metallisch und so ein bisschen hell klingt, dann könnte es sein, dass deine Speichen locker sind. Du solltest also immer mal überprüfen, ja, indem du einfach mit deinen Fingern hier so durchgehst an den Speichen, ob die noch fest sind. Gegebenenfalls mit einem Speichenschlüssel hier oben nachziehen. Weiterhin solltest du darauf achten, ob dein Fahrrad bei diesem Geräusch sich bewegt. Also sprich, ob du gerade pedalierst oder ob dein Fahrrad gerade gestaucht wird. Wenn dein Fahrrad gestaucht wird, könnte es unter anderem daran liegen, wenn du einen Fully hast, ja, dass es hier irgendwo, wo die ganzen Gelenke sind, weiterhin Geräusche entstehen. Abhilfe zu schaffen, indem du hier ein silikonverträgliches Spray benutzt und da ein bisschen nachfettest. Ein dritter möglicher Punkt wäre dein Lager. Wie hört sich sowas an, wenn ein Lager kaputt ist? Mehr so ein malendes Geräusch, manchmal auch klopfend. Ja, wenn du das hörst beim Pedalieren, könnte unter Umständen dein Lager betroffen sein. Das Tretlager gibt es einmal, dann hast du die Radlager, ja, vorne sowie auch hinten. Da solltest du schauen, ob da eventuell ein Problem vorliegt. Möglicherweise müssen die dann getauscht werden. Wenn du auf schlechter Wegstrecke ein Klappern an deinem Fahrrad hörst, dann könnte es meistens ein Anbauteil sein. Da macht es Sinn, einfach mal zu schauen und durchzugehen, ja, und einfach mal hier überall dagegen zu klopfen, ja, alles, was du an deinem Fahrrad so verbaut hast, und einen Schlüssel zu nehmen und alle Schrauben am Fahrrad nachzuziehen, die von den Schutzblechen, Anbauteilen etc. hilft ungemein. Kommen wir zur fünften und zur letzten häufigsten Ursache, warum dein Fahrrad knarzen könnte. Und oftmals lokalisiert man das gar nicht. Und zwar geht es um die Sattelstütze. Die Sattelstütze ist dafür prädestiniert. Warum ist das so? Hier ist eine Klemme bei den meisten von euch. Und diese Klemme, ja, man weiß nicht genau, wie fest. Ja, bei mir ist das jetzt hier so ein Spannteil. Ja, oftmals ist das nicht fest genug. Oder was auch noch eine häufige Ursache ist, dass, weil hier oben eine Öffnung ist, ja, kommt Schmutz, Staub, Wasser hinein. Das Ganze wird ein bisschen ausgespült und dann fängt das hier oben an zu knarzen. Abhilfe kann man nur schaffen, indem man die Sattelstütze herausnimmt, komplett sauber macht. Ja, da gibt es Sattelstützenfett. Das kann man benutzen, kann das Ganze ein bisschen einfetten und zusammenbauen. Und dann hat man da auch Ruhe. Für mehr solche Tricks folgt mir einfach.